Gedanken über das Älterwerden habe ich mir bisher noch keine gemacht. Natürlich ist das in Gesprächen immer wieder mal Thema, aber so richtig damit auseinandergesetzt habe ich mich noch nicht. Ich erlebe, wie nicht nur meine Eltern alt werden, aber jetzt frage ich mich schon, was, wenn ich älter werde? Wie möchte ich dann leben? Schwierige Frage. Wie geht's dann weiter? Nächster Halt, Volksdorf. Ausstieg rechts. Wie kann man gut und zufrieden alt werden? Um das herauszufinden, habe ich mich auf die Reise quer durch Deutschland gemacht, um Menschen dazu zu befragen. Und meine erste Station ist ein Altenheim in Hamburg. Kommt mit! Hallo, wo finde ich denn den Heimleiter? Den Chef, ne? Den Chef, ja. Ich warte, danke. Guten Morgen. Grüß dich. Du, das Personal, dem ich hier begegnet bin, können die alle gebärden? Ja, ganz richtig. Da bin ich aber baff. Unterrichtest du sie? Ja, immer donnerstags, also einmal die Woche. Hier im Haus gibt es ja auch viele Taube. Zufällig sind heute auch viele taube Mitarbeiter da. Gehen wir rauf? Ja, hoch in mein Büro. Hallo. Hallo. Hallo, du bist hier. So, hier ist mein Büro. Mir ist gleich aufgefallen, dass das Personal hier nicht diese typische weiße Arbeitskleidung trägt, sondern türkisfarbene Kittel. Wie kam es denn dazu? Für taube Menschen, die Gebärdensprachgemeinschaft und die Kultur ist ja die Farbe Türkis von großer symbolischer Bedeutung. Ich mag den Gedanken, der dahinter steht, und fand die Farbe sehr passend für unsere Kittel. Dadurch erkennt man gut, wie du als tauber Heimleiter den kulturellen Hintergrund mitbringst und um die Symbolik der Farben und so weiter Bescheid weißt. Ja, genau. Sehr gut. Und was die Bewohner angeht, seid ihr auch voll ausgelastet. Soweit ich weiß, sind auch alle Heimbewohner hier taub. Wie werbt ihr für euch? Wie vermittelt ihr die positive Atmosphäre eures Hauses? Du meinst, wie Interessenten den Weg zu uns finden? Durch unsere Homepage, durch Gehörlosen-Netzwerke und die Community, in der wir weit bekannt sind. Wir führen eine Warteliste, auf die man sich setzen lassen kann. Sobald ein Platz frei ist, telefonieren wir die Liste ab und fragen, ob das Interesse noch besteht und belegen den Platz dann wieder. Und die Liste ist lang. Aber klar, da wir das einzige Altersheim für Taube sind, möchten viele hierher. Das geht nur über die Wartelisten. Wir haben hier 3 Etagen für insgesamt 35 Bewohner. Da hinten befindet sich der Pausenraum für die Mitarbeiter. Wenn du hier mal schaust, jede der 3 Etagen ist in einer bestimmten Farbe gehalten, so wie hier. Und zwar in den Ampelfarben. Hier in Rot, in der Mitte Gelb und ganz unten in Grün. Das ist besonders für unsere kognitiv eingeschränkten, also dementen Bewohner wichtig. Sie können mit den Zahlen der Stockwerke nichts mehr anfangen und sich anhand der Farben leichter orientieren, auf welcher Etage ihr Zimmer ist. Aha. Das ist das Dienstzimmer. Unsere Pflegefachkraft Judith. Sie ist auch taub. Ah ja. Hallo. Hallo. Seit wann arbeitest du hier? Seit fast 2 Jahren arbeite ich schon hier. Es ist toll. Es ist so schön, frei kommunizieren zu können. Bei meinen bisherigen Arbeitgebern war ich ausschließlich unter Hörenden. Die Erfahrungen, die ich dort sammeln durfte, kann ich nun den tauben Bewohnern hier zugutekommen lassen. Darum macht mir die Arbeit so viel Spaß.
Ich wollte dich fragen, wie viel Personal beschäftigst du hier und wie viele davon sind taub bzw. hörend? Knapp 40 Mitarbeiter. Davon sind etwa 16, 17 taub, die in unterschiedlichsten Bereichen eingesetzt sind. Hallo. Morgen. Ja. Hast du gesehen, wie hoch er ist? Super. 90, mein Herz schlägt. Bisschen niedrig, aber bei dir völlig in Ordnung. Das entspricht deinen Normwerten. Ja, natürlich, danke. Gut, das war's auch schon. Ich gehe dann wieder runter. Bis später, ja? Tschüssi. Wiedersehen. Prost, Prost, Prost. Ich bin gerne hier. Hier ist immer was los. Wir spielen alles Mögliche wie Würfeln. Und das Essen hier ist auch immer gut. Mir schmeckt's. Mein Sohn hat mir bei der Suche nach einem Altersheim geholfen. Nach unserer Anfrage wurde ich hier aufgenommen und durfte bleiben. Ach, das ist normal, ja. Wenn ich Ruhe brauche, ziehe ich mich gerne auf mein Zimmer zurück. Unten wird mir manchmal zu viel gequatscht. Das habe ich auch gestickt. Es ist recht klein und hat viel Arbeit gekostet. Das haben sie uns damals in der Schule beigebracht. Da war ich 15 Jahre alt. Mit 15 habe ich das Sticken gelernt. Ich finde alles gut hier, ja. Und ruhig ist es auch. Guten Tag. Guten Tag. Geht's gut? Alles gut? Hat's geschmeckt? Super. Gut, wunderbar. Ich finde es toll, dass alle hier gehörlos sind und wir miteinander gebärden können. Das ist super. Ich bin wirklich begeistert. Ja. Unter Gehörlosen sein zu können, macht es viel leichter. Es gefällt mir wirklich sehr gut. Ich fühle mich wohl, bin in guter Gesellschaft und ich bekomme hier mehr Unterstützung. Und das Essen hier ist auch sehr gut. Gebärden? Aber selbstverständlich. Ohne Gebärden verstehe ich doch nichts. Auch ich merke, dass ich langsam älter werde. Und trotzdem habe ich mir über das Alter bisher wenig Gedanken gemacht. Doch langsam fange ich an, mich zu fragen, wie sicher meine Versorgung im Alter ist. Wie geht's dir damit? Mir geht es da genauso wie dir. Früher habe ich mir dazu auch keine Gedanken gemacht. Aber jetzt, wo ich älter werde, wird es mir mehr und mehr bewusst. Auch weil ich jetzt schon seit 20 Jahren in der Pflege arbeite und vieles gesehen habe. Da mache ich mir zunehmend Sorgen, vor allem um taube Menschen im Alter. Was, wenn sie in ein Pflegeheim kommen? Wie steht es dann um die Kommunikation, wenn niemand gebärden kann? In diesem Altersheim hier für taube Menschen können alle gebärden. Und schon alleine das bietet eine sehr hohe Lebensqualität. Von einigen, für die wir hier keinen Platz mehr hatten, weiß ich, dass sie in ein Altersheim mit Hörenden kamen. Und dass es verdammt hart für sie ist. Wenn ältere Menschen kein gebärdensprachliches Umfeld mehr haben, bauen sie kognitiv ab. Und die Lebensqualität sinkt rapide. Ja, das stimmt. Was bedeutet denn älter werden für dich persönlich? Oder anders ausgedrückt, wie kann man im Alter zufrieden und positiv gestimmt bleiben? Wenn ich mir vorstelle, wie es ist, älter zu sein, wäre mir ein gebärdensprachliches Umfeld das Wichtigste. Kommunikation steht hier ganz klar an erster Stelle. Genauso wie im Pflegealltag, der Betreuung oder in der Freizeitbeschäftigung. Wenn man ohne Ansprache bleibt, nur unter hörenden Mitbewohnern oder Personal lebt, verkümmert man. Wer aktiv im Leben bleiben möchte, muss auch aktiv am gesellschaftlichen Leben teilnehmen.
Also Kontakte zu anderen tauben Menschen pflegen, sich unterhalten, Sport treiben, sich regelmäßig treffen. Ein Problem wird es, wenn durch Mobilitätseinschränkungen wie Knieschmerzen oder Parkinson oder andere Krankheiten sich Betroffene zurückziehen. Auch wenn sie es nicht mehr rechtzeitig zur Toilette schaffen, dann bleiben sie lieber zu Hause. Das hat sozialen Rückzug zur Folge. Gerade diese Menschen gehören ermutigt und ins gesellschaftliche Leben zurückgeholt. Schwierig wird es, wenn taube Menschen abgelegen wohnen und der Gehörlosenverein dadurch für sie unerreichbar wird. Wer bringt sie dann dorthin? Darum finde ich es so wichtig, Netzwerke aufzubauen. Abhol- und Bringdienste sowie anderes ließen sich leichter organisieren, damit wir auch im Alter noch lange zu Hause leben können und die Lebensqualität erhalten bleibt, ohne gleich in ein Pflegeheim beispielsweise ziehen zu müssen. Ich muss schon sagen, das Flair dieses Altersheims beeindruckt mich sehr. Für taube Senioren ist dieser Alterssitz ein echter Traum. Hier kann man sich richtig wohlfühlen. Leider ist das Altersheim hier in Hamburg die Ausnahme. Die Normalität in Deutschland sieht anders aus. Taube Senioren, die im Altenheim landen oder allein daheim wohnen, leben isoliert, abgeschnitten von der Gemeinschaft. Auch weil das Personal nicht gebärden kann und auch sonst keine Kommunikation stattfindet. Um sie aus der Isolation und wieder in die Gemeinschaft zurückzuholen, dafür sorgen sogenannte Alltagshelfer. Darum fahre ich jetzt nach Würzburg. Hallo. Hallo. Bist du? Ja, ich bin gehörlos. Ah ja, ich bin Anke. Guten Morgen. Schön, dich kennenzulernen. Herzlich willkommen in Würzburg. Ich bin froh, dass ich schon mal gut angekommen bin. Super. Bin schon gespannt, dich begleiten zu dürfen. Aber gerne. Na dann, du bist willkommen. Hallo. Hallo. Alles gut? Ja. Hallo, grüß dich. Hallo, ich bin Anke. Ja, ich kenne dich aus dem Fernsehen. Ja, richtig. Und du bist die Ulla. Ja, Und deine Namensgebärde? so. Ulla. Prima, schön, dass wir uns sehen. Setzen wir uns doch ins Café. Ja, gerne. Ja, gerne. Komm. Eva als deine Alltagshelferin und du, ihr trefft euch ja recht oft. Wie ist das für dich, öfter besucht zu werden? Früher gab's da ja niemanden. Ich bin froh, dass ich nicht allein bin und mich mit Eva ein wenig unterhalten kann. Das tut gut, sonst wäre ich den ganzen Tag nur zu Hause. Und was macht ihr dann zusammen? Manchmal gehen wir zum Seniorentreffen ins Bootshaus, trinken dort Kaffee und unterhalten uns. Das ist wunderbar. In deinen jungen Jahren hast du sicher viel erlebt. Hast du dir damals schon Gedanken über das Älterwerden gemacht? Oder gab es einen Punkt, an dem du gemerkt hast, dass du älter wirst? Das ist ungefähr 4 Jahre her. Da bin ich auf der Straße gelaufen und habe auf dem Weg zum Bus eine Gehsteigkante übersehen und bin unglücklich gefallen. Dabei habe ich mir die rechte Schulter angebrochen. Ich war ziemlich lange krank. Auch mein Bein wollte nicht mehr so richtig. Es zitterte. Naja, da merkte ich das Alter. Seitdem brauche ich den Rollator. Das Leben der Senioren hat mich interessiert. Ich habe mich viel mit ihnen unterhalten und war dann auch bereit, die Seniorenleitung zu übernehmen. Der intensive Austausch und die Erfahrungen, die ich zusammentragen konnte, haben mich wach werden lassen. Ich habe überlegt, wie ich die Senioren unterstützen, ihnen helfen kann. Dass einige von ihnen isoliert lebten, hat mich getroffen. Aber ich wollte nicht in Mitleid verfallen, sondern aktiv etwas für sie tun. Hättest du Zeit, mich zum Seniorenkreis abzuholen? Okay, gut. Ich kann mal rumfragen, wer dich mit dem Auto mitnehmen könnte. Ich frage mal und dann machen wir was aus. Ist das okay für dich? Prima. Du weißt ja, dass ich kein Auto bzw. keinen Führerschein habe. Aber ich werde dir jemanden organisieren, der zu dir kommt und das gerne macht. Gut.
Als mein Mann starb, wusste ich nicht so recht wohin. Mein Sohn meinte, dass ich zu ihm ziehen sollte. Aber ich wollte unabhängig bleiben. Ich habe mich also dagegen entschieden und bin hier geblieben. Finanziell konnte ich mir das leisten. Im Nachhinein bin ich froh, dass ich hier wohnen geblieben bin. Hier fühle ich mich wohl und kann mein Leben leben, wie ich es möchte. Ich bin zufrieden mit meiner Entscheidung. Hast du ein Foto von deinem Mann, das du mir zeigen möchtest? Da hinten. Wo? Da. Ah ja. Magst du das Foto vielleicht mal holen? Wir waren fast 47 Jahre verheiratet. Wir waren so lange Zeit immer beieinander. Und auf einmal war er nicht mehr da. Anfangs war ich traurig, war allein. Aber zum Glück waren meine Kinder für mich da, haben mir geholfen, wenn ich was brauchte. Sie standen mir zur Seite, wie auch meine Freunde. So konnte ich es durchstehen. Aber anfangs war es schwer für mich, ganz ohne meinen Mann. Ich musste mich ein bisschen, umstellen, aber ich habe es bis hierhin geschafft. Meine Aufgaben, also, ich betreue ja auch meine Enkelkinder. Wenn es heißt, dass sie zur Therapie müssen, begleite ich sie dorthin. Und wenn ich auf die Enkelkinder aufpassen soll, passe ich auch auf die Enkelkinder auf. Und dann besuche ich noch Senioren und mache Besorgungen für sie. Das sind so meine Aufgaben. Ich habe genug zu tun. Langeweile kenne ich gar nicht. Und hast du auch das Gefühl, dass diese Aufgaben dein Leben bereichern? Ja. Was genau gibt dir das? Freude. Wenn andere Menschen durch mich wieder Freude haben, dann macht auch mich das zufrieden. Ich habe mich schon mit vielen Gehörlosen darüber unterhalten. Viele träumen von einem Seniorenheim, in dem sie als Gruppe selbstständig wohnen können, wo sie in Gemeinschaft leben und abwechselnd füreinander kochen können. Das wäre großartig. Aber ob das wirklich realisierbar ist, ist die Frage. Meistens ist es doch in einem Heim so. Am schönsten wäre es, wenn die Gruppe, in der man sich bereits kennt, zusammenbleiben und geschlossen in ein Heim gehen könnte. So würden sich alle wohlfühlen. Getrennt voneinander irgendwo unterzukommen, das wünscht sich niemand. Aber wo und wie das umzusetzen ist? Tja, das weiß niemand so genau. Naja, aber das wäre mein Wunsch. Das verstehe ich, klar. Du hast recht. Mal schauen. Ja. Tschüss. Tschüss. Schönen Tag noch. Ciao. Dir auch. Alles Gute und danke. Von den Alltagshelfern und deren Unterstützung profitieren wirklich alle Beteiligten. Ulla bekommt wieder neuen Auftrieb in ihrem Leben, während Alltagshelferin Eva durch ihre Aufgaben gestärkt wird. Hier in diesem Berliner Seniorenheim leben hauptsächlich hörende Senioren. Darunter sind aber auch einige taube Senioren und mit 2 von ihnen bin ich gleich verabredet. Hallo. Hallo, guten Morgen. Ich bin Anke und du? Ich bin der Herr Grund. Ah, du bist der Norbert? Norbert, ganz genau. Schön, freut mich, dich zu treffen. Hier leben ja überwiegend hörende Bewohner. Wie viele Taube wohnen denn aktuell hier? Also insgesamt sind es 11. Ja, genau 11. 11, aha. Überall verteilt. Und warum hat es für dich ausgerechnet hier sein müssen? Wie kam das? Früher habe ich als Hausmeister gearbeitet. Als Schulhausmeister. Mit Ende meiner Tätigkeit musste ich auch aus der Dienstwohnung ausziehen. Nur wohin? Wir haben uns schnell dafür entschieden, hierher zu ziehen. In die Nähe meiner Mutter und anderer Gehörloser, um in guter Gesellschaft zu sein. So haben wir unser neues Zuhause gefunden. Ich würde ja schon gern mal in eine Wohnung reinschauen. Kannst du mir was zeigen? Ja, gehen wir mal da hinten rum. Super. Hallo.
Hallo. Hallo, guten Tag. Hallo, ich bin Anke. Kenne ich Sie? Sie wohnt unten. Ja, ich wohne unten. Ah, Sie wohnen unten. Ich habe Herrn Faust einen Brief gebracht. Ach so. Hallo. Hallo. Ich heiße Anke. Ah ja, Und wie ist Ihr Name? ich bin der Herr Faust. Faust. Und der Vorname? Gerhard. Gerhard. Und wie gebärdet man den Namen? Alle sagen Faust zu mir. So ist die Gebärde. Ah, wie die Faust. Ganz einfach. Okay. Gerhard, und du wohnst hier? Wie lange schon? Ja, seit 6 Jahren. Schon recht lange. Schön. Komm, setz dich. Schön. Danke, dass ich zu dir kommen darf. Warum bist du hierher gezogen? Ich war auf Wohnungssuche, weil ich meinen Ex-Partner bzw. Kameraden rausgeschmissen habe. Die alte Wohnung war viel zu groß für mich alleine. Also, wozu brauchte ich sie? Ich entschied mich, in einer der Seniorenwohnungen hier zu leben. Damals war ich ehrenamtlicher Mitarbeiter im Altersheim. Schwester Rosa hat sich für mich eingesetzt und mir diese Wohnung vermittelt. Ich habe das Angebot sofort angenommen. Ich fühle mich pudelwohl hier und bin richtig zufrieden. Die Nachbarn hier sind alle so nett. Ganz besonders Norbert. Er hat mir so viel geholfen. Ich bin ihm echt dankbar. Er unterstützt mich, zum Beispiel bei meinen Einkäufen. Ich könnte die Tüten gar nicht mehr tragen, weil ich einen Rollator brauche. Und Norbert ist auch immer bereit, mit mir jeden Freitag oder Samstag einkaufen zu gehen. Das ist so erleichternd. Wie fühlt sich das Altsein für dich an? Was bedeutet das für dich? Wenn du so drüber nachdenkst, was hat sich verändert? Stimmt. Mir fällt auf, dass zum Beispiel Gehörlosenvereine immer weniger von jungen Leuten besucht werden. Es kommen hauptsächlich ältere Leute in die Vereine. Die Jüngeren scheinen kein Interesse mehr zu haben. Ich meinte dich. Ja, ich merke auch, dass viele meiner Freunde nicht mehr kommen. Und wir nur mehr unter Gleichaltrigen sind. Naja, so ist es halt. Die Zeiten haben sich extrem verändert. Viele ältere Leute fühlen sich sehr einsam. Manchmal frage ich bei ihnen nach und bekomme dann zur Antwort: Ach ja, es geht schon. Hauptsache, ich habe mein Fernsehprogramm. Früher gab es ja kaum Sender, vielleicht 2 oder 3, das war's. Darum hat man sich auch mehr in Gesellschaft zusammengefunden. Aber das hat sich völlig gewandelt. Gibt es etwas, das du im Leben vermisst? Oder worüber du froh bist, dass es noch ist, wie es ist? Ich vermisse meine Freunde sehr. Wir leben zum Teil weit voneinander entfernt. Zum Teil sind sie schon verstorben. Oder sie haben kein Interesse mehr, in den Verein zu kommen, haben andere Verpflichtungen wie Haus- und Gartenarbeit oder betreuen ihre Enkelkinder. Ich bin ja ledig. Naja. Mit Norbert und ein paar anderen Kumpels ist es nach wie vor toll. Aber schade ist es schon, die einmaligen Gespräche und der Zusammenhalt. Wir entfernen uns langsam voneinander und der junge Nachwuchs bleibt weg. Wenn du irgendwann feststellst, dass es allein nicht mehr geht, der Pflegebedarf wird mehr, wirst du dann ausziehen müssen und ins Pflegeheim gehen? Ich habe 14 Jahre lang in einem Altenheim ältere Menschen als ehrenamtlicher Mitarbeiter gepflegt. Da konnte ich so einiges beobachten. Wenn jemand Neues einzog, war er meist noch ganz normal und kommunikativ. Und einige Tage später war er auf einmal wie weggetreten. Kein Einzelfall. Die Schwester Oberin hat mir dann im Geheimen verraten, dass der Arzt ihnen Tabletten gab, um sie ruhig zu stellen. Die armen Leute. Sowas möchte ich niemals erleben müssen. Ich möchte zu Hause bleiben und vom Pflegedienst in meiner Wohnung versorgt werden. Ins Heim möchte ich nie. Niemals. Tja, ich möchte meinen Kindern auf keinen Fall zur Last fallen. Wenn ich absolut hilfsbedürftig bin und nicht mehr kann, dann gehe ich ins Pflegeheim. Ja. Wir machen einen Ausflug. Jetzt gleich, um 9. Zum Timmendorfer Strand. Timmendorfer Strand. Na, ein bisschen spazieren, etwas essen, trinken. Hoffentlich gibt es Fisch zu essen. Fisch essen. Ich mag Fisch sehr. Gleich geht's los. Freust du dich?
Super. Ist das dunkel? Ach je. Siehst du den da? Den angle ich uns und du brätst ihn dann, ja? Meinst du? Nein, ich mache nur Spaß. Ach so. Oh, wie schön der Tunnel ist. Und über uns das Wasser und die kleinen Fische. Wunderbar. Alles gut? Ja, gut. Du würdest am liebsten zum Strand, stimmt's? Ja, ich würde gerne dort schwimmen gehen. Mit meinem Sohn war ich früher am Meer. Wir warteten, bis der Wind und das Meer ruhiger wurden und sind dann schnell hin und wieder zurückgeschwommen. Bist du müde? Ja, richtig. Das Meer hat eine schöne Farbe, hm? Ja. Wenn ich sehe, wie die Bewohner sich freuen und Spaß haben, macht mich das auch glücklich. Prost! Prost. Prost! Lecker. Danke. Auf meiner Reise quer durch Deutschland bin ich Menschen begegnet, die unterschiedliche Vorstellungen vom Leben und Wohnen im Alter haben. Aber für alle gilt das Bedürfnis nach Gebärdensprache, in einer Gemeinschaft zu leben und gebärdensprachliche Kontakte pflegen zu können. Aber auch Selbstbestimmtheit im Alter war allen enorm wichtig. Das alles bringt mich wieder zurück zu meinen anfänglichen Gedanken. Wie möchte ich einmal leben, wenn ich älter bin? Ich wünsche mir, dass ich im Alter aus einer Vielzahl von Möglichkeiten wählen und selbstbestimmt mein Leben gestalten kann. La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent. La mer, des reflets changeants sous la pluie.